Die ordnungsliebende Leonore. Eine balladenartige Ballade nach Bürger. Leonore fuhr ums Morgenrot empor aus ihren Träumen. »Ja, Wilhelm, schläfst du denn wie tot? Ich muss zusammenräumen. Steh auf, mein Wilhelm, oh! Es ist 7:30, geh ins Büro, steh auf, nimm deine Sachen, ich muss hier Ordnung machen.« Herr Wilhelm hätt geschlafen gern noch eine kleine Weile. Er sprach verstimmt: »Hat denn das Kehren heut gar so große Eile?« Leonore aber rief: »Ich hab beschlossen, dass von heute ab aufhör das lange Liegen, man kann Besuche kriegen.« Und hurre, hurre, hopp, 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 raus muss er, sonst gibt's Keile. Sie brachte ihm den Kaffeetopp und trieb ihn an zur Eile. Doch kaum war er ums Eck herum, ruht sanft das Weibchen wiederum. Denn schon 8:45 kam Leutnant Flink, der Kleine.